warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. अल्लाह ताला अपने वलियों और नेकी पर कायम रहने वालों की औलाद दर औलाद और नस्लों की भी हिफाजत फरमाता है और उन्हें नवाजता है बशर्ते कि वो औलाद और नस्ल भी नेकी पर कायम रहने वाली हो. Allah sagt über die Nachkommen der Walis, der Freunde Allahs und seiner Heiligen, dass er ihnen Segnungen geben wird und dass er sie beschützen wird, wenn diese Nachkommen auch gute Taten und auf Tugenden wandeln, auf den Wegen der Tugenden wandeln. Der verheißene Messias al-Islam gibt das Beispiel von Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu und sagt, schaut, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat in den ersten Jahren seines Prophetentums seine Familie zum Islam eingeladen und als er diese einlud, in der ersten Einladung, die er für die Familie aussprach, stand er auf und wollte mit seiner Rede beginnen, als Abu Lahab alle Menschen fortbewegen ließ. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war zwar verwundert über diese Tat, aber er war nie verzweifelt. Er sagte zu Hazrat Ali radiallahu anhu, dass er wieder für die Einladung der Gäste und seiner Familie sorgen soll. Und es wurde wieder zum Essen eingeladen, um zum Islam einzuladen. Und auch ein zweites Mal kamen alle zusammen und alle waren ruhig. Und zuletzt stand nur Hazrat Ali auf und sagte, ich bin zwar der Jüngste unter den Anwesenden, unter allen, die hier sitzen, bin ich der Jüngste, aber ich werde das, was Sie gesagt haben, befolgen und ich bin Ihr Helfer in dieser Sache und ich verspreche Ihnen, dass ich bei Ihnen sein werde. Danach gab es große Feindschaft in Mekka und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam musste auswandern. Damals war es Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu, den Allah die Kraft gab, dieses Opfer zu erbringen, nämlich dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu dort in seinem Bett liegen soll. Und Hazrat Ali sagte nicht, O Prophet Allahs, die Feinde stehen draußen da, wenn sie morgens erfahren werden, dass ich hier liege,
dann werden sie mich vielleicht töten. Sondern er sagte voller Ruhe und Überzeugung, dass er dort bleiben würde. Und er übernachtete dort. Und als morgens die Kuffar dies erfuhren, dass dort nicht der heilige Prophet, sondern Hazrat Ali liegt, schlugen sie auf ihn ein. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war bis dahin schon aus Mekka ausgewandert. Dieses Opfer von Hazrat Ali hat ihm große Segnungen beschert. Und was Allah ihm an Segnungen geben wollte, das wusste Hazrat Ali damals noch nicht. Er hat dies nicht aufgrund der Hoffnung für irgendwelche Preise oder Segnungen getan, sondern er war aufrichtig in seinem Opfer und hatte dies nur aufgrund der Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und aufgrund des Wohlgefallens Allahs getan. Allah wusste nur, dass er aufgrund dieses Opfers große Segnungen und Ehre bekommen wird. Und auch seine Kinder und seine Nachkommen wurden mit Ehre gewährt und gesegnet. Die erste Segnung auf Hazrat Ali, die Allah ihm gegenüber tat, war, dass er der Schwiegersohn des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war. Dann gab es verschiedene Zeitpunkte aufgrund der Taten, die Hazrat Ali vollbrachte, lobte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn. Einmal ging der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu einem Krieg und er wies Hazrat Ali an, in Medina zu bleiben. Hazrat Ali sagte: O Prophet Allahs, möchten Sie mich bei den Frauen und Kindern hinterlassen? Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte: O Ali, gefällt es dir nicht, dass du genauso mit mir bist, wie Harun mit Musa war? Denn Moses ließ auch Aaron zurück und Aaron wurde deswegen nicht weniger ehrenvoll behandelt, sondern seine Ehre dadurch wuchs, dass er der Stellvertreter Mose war. Und Allah machte also Hazrat Ali zu einem Stellvertreter und so wurde ihm auch viel Ehre gegeben. Und viele Sufis und Heiligen, die im Islam kamen, waren die Nachkommen von Hazrat Ali. Und auch diese Nachkommen segnete Allah mit seinen Wundern und seiner Hilfe und Unterstützung. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu sagt über den verheißenen Messias al-Islam, dass der verheißene Messias al-Islam einmal gesagt hat, und der Muslim hat dies von ihm gehört, und dieses Ereignis lautet folgendermaßen, dass Harun Rashid Imam Musa Raza einmal gefangen nehmen ließ und er verkettete ihn an den Händen und Füßen. Damals gab es keine Betten und Harun Rashid lag auf diesen Matratzen, die damals vorhanden waren, als er im Traum sah, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gekommen ist. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sein Gesicht ist voller Zorn. Und er sagte, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: O Harun Rashid, du gibst an, dass du uns liebst, aber du schämst dich nicht, dass du auf den Matratzen liegst und schläfst und mein Sohn liegt in der Hitze, in Ketten, unter Ketten im Gefängnis. Harun Rashid wachte auf und ging mit dem Kommandeur zum Gefängnis und löste die Ketten mit seiner eigenen Hand auf von Musa Raza, die an seinen Händen und Füßen angekettet waren. Er sagte zu Harun Rashid: Du bist ein großer Gegner von mir. Was ist denn passiert, dass sie dies tun, dass sie extra zu mir gekommen sind, um mich zu befreien? Harun Rashid erzählte von seinem Traum und sagte: Ich bitte Sie um Vergebung. Ich kannte die eigentliche Wahrheit nicht. Schaut, sagte Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu, in dieser Zeit und damals zur Zeit von Hazrat Ali und dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welch großer Abstand zeitlich gesehen dort
vorherrscht. Wir haben viele Könige gesehen, deren Nachkommen zugrunde gegangen sind. Und das Muslim Maud sagt, ich habe in Delhi einen Menschen gesehen, der die Aufgabe hatte, Wasser zu verteilen, und er war einer der Kinder von alten Königen. Aber er hatte sich diese Ehre verschaffen, dass er nicht, obwohl er arm war, nicht bettelte, aber Wasser verteilte, um Geld zu verdienen. Aber trotzdem war er ein Arbeiter, ein einfacher Arbeiter. Und auf der anderen Seite sehen wir, dass Ali radiallahu ta'ala anhus Nachkommen nach so vielen Generationen schickt Allah dem König einen Traum und sagt, dass er ihn gut behandeln soll. Wenn Hazrat Ali radiallahu ta'ala anhu von dieser Ehre gewusst hätte und er über das Ghaib, über das Ungesehene wüsste, dann wäre sein Glaube nur ein Glaube aufgrund dieser Segnung und dieses Preises, und das wäre nichts wert. Der verheißene Messias al-Islam hat über einen Wali, über einen Freund Allahs, über einen Heiligen erzählt, dass er auf dem Schiff war und es kam ein Sturm im Meer und das Schiff war kurz vor dem Versinken, aber wurde gerettet aufgrund seines Gebetes. Und während des Gebetes wurde ihm offenbart, dem Heiligen, aufgrund deiner Person haben wir alle anderen auch gerettet. Der verheißene Messias al-Islam sagte, schaut, diese Dinge sind nicht bloß Lippenbekenntnisse, sondern dafür muss man sich anstrengen. Man muss eine Bindung mit Allah aufbauen. Man muss seine Tugenden und seine guten Werke weiterführen. Wenn man Nachkommen von guten und rechtschaffenen Menschen ist, von Heiligen ist, dann kann das einem nur dann etwas Nutzen bringen, wenn man selbst auch rechtschaffene Werke tut und eine Bindung zu Allah aufbaut. Nur dann kann man von diesen Segnungen profitieren. Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu hat weitere Dinge über den verheißenen Messias al-Islam und aus seiner Sicht präsentiert. Und diese werde ich heute noch ausführen. Also Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu sagt über das Gebet des verheißenen Messias al-Islam, dass der verheißene Messias al-Islam das Namaz, das Gebet so sehr liebte, dass, wenn er auch krank war und nicht kommen konnte und zu Hause beten musste, dann versammelte er seine Kinder und seine Ehefrau und leitete das Gebet, machte das Namaz bei Jamaat. Nicht nur bloß das Gebet, sondern er verrichtete es in Gemeinschaft. Der verheißene Messias al-Islam selbst sagt über das Namaz in Gemeinschaft, es ist der Wille Allahs, dass alle Menschen zu einem Körper werden. Das nennt man Wahdat-e Jumhuri, das heißt die Einheit des Volkes. Auch die Religion dient dazu, dass wir wie Perlen in einer Kette sind und aufgetragen werden. Die Religion und der Glaube wünscht also, dass wir alle zusammengehören in einer Kette. Der verheißene Messias sagt, dass diese Namaz ba Jamaat, dieses Gebet in Gemeinschaft deswegen da ist, dass wir eine Einheit werden und wir als Körper, als ein Körper ein Gebet verrichten. Und deswegen sollen wir gemeinsam stehen, dass derjenige, der viel Licht besitzt, dass er auch die Schwachen mit sich zieht und auch ihnen dieses Licht gibt und ihm die Kraft gibt. Das heißt, dass aufgrund des Lichtes und der Energie der Betenden alle vorankommen. Um diese Kraft zu etablieren, hat Allah als erstes das Gebot gegeben, dass an jedem Ort, in jedem Ortsteil sollen die Gläubigen sich versammeln und in der Moschee ihres Ortsteils das Gebet verrichten, damit sie gegenseitig sich helfen können und ihre Lichter dazu verwendet werden, ihr innewohnendes Licht. Sich kennenzulernen ist eine sehr gute Sache,
Denn dadurch wächst auch die Liebe zueinander und Liebe ist die Grundlage des Gottesdienstes. Das Gebet in Gemeinschaft hat also sowohl individuelle Vorteile für den Menschen, als auch einen Vorteil für die ganze Jamaat. Und diejenigen, die nicht zum Gebet in die Moschee kommen, oder es gibt auch Menschen, die zwar kommen, aber die keine Liebe entwickeln zu anderen Menschen und mit Argwohn kommen, solchen Menschen bringen diese Gebete überhaupt nichts. Denn der Sinn des Gebets neben dem Gottesdienst ist eine Einheit und Liebe untereinander zwischen den Gläubigen. Diese erfahren diese gar nicht. Also mit dieser Absicht sollten wir unsere Gebete beschützen. Und mit diesem Sinn und Zweck sollten wir auch die Moschee aufsuchen, damit wir als eine Einheit vor Gott treten können und so solche Gebete an den Tag legen, die von ihm akzeptiert werden und die zu seinem Wohlgefallen führen. Was das Verlorengehen von Gebeten angeht, gibt es ein Ereignis über Amir Muawiyah. Also Muslim berichtet dies im Zusammenhang mit dem verheißenen Messias, dass er zu sagen pflegte, einmal konnte Hazrat Muawiyah morgens nicht zum Gebet aufstehen und er sah, als er aufstand, dass die Gebetszeit vorüber war. Er weinte den ganzen Tag. Am zweiten Tag sah er im Gebet, dass ein Mann gekommen ist und ihn zum Gebet weckt. Er fragte, wer bist du? Der Mann antwortete, ich bin Satan, der dich zum Gebet wecken möchte. Hazrat Muawiyah sagte, warum weckst du mich zum Gebet? Was hast du denn, dass du mich zum Gebet weckst? Satan sagte, gestern hatte ich dafür gesorgt, dass du nicht aufstehst. Und als du aufgestanden bist, hast du den ganzen Tag geweint und dir Sorgen gemacht. Allah sagte, ich belohne ihm um ein Vielfaches mehr als um das eine Gebet, das er vermisst hat. Allah gab dir viele, viele Segnungen und Belohnungen, dass du weintest. Und ich hatte große Trauer deswegen. Satan sagte, ich hatte große Trauer deswegen, dass ich dich vom Gebet abgehalten habe und dir so noch mehr Lohn gegeben habe und dafür gesorgt habe. Deswegen bin ich gekommen, um dich zu wecken, damit du nicht noch mehr Lohn bekommst. Und der verheißene Messias sagt, Satan hält einem dann ab, wenn der Mensch sich von ihm abwendet. Wir sollten also zu jeder Zeit versuchen, Satan in Verzweiflung zu bringen und Gottes Wohlgefallen zu erlangen. Das ist dann möglich, wenn wir seinen Geboten folgen, wenn wir unsere rechtschaffenen Taten befolgen und wenn wir unsere Gebete rechtzeitig verrichten. Es gibt Menschen, die ohne in die Tiefe zu gehen, eine Meinung bilden. Und es gibt schwache Menschen, die deswegen irregehen. Es gibt ein Ereignis, welches Muslim in dieser Hinsicht erzählt, nämlich, dass er in einer Einladung, er sagt, ich hinderte jemanden daran, dass er mit der linken Hand Wasser trinkt. Er war dabei, mit der linken Hand Wasser zu trinken. Und ich hielt ihn davon ab. Und er sagte, ich habe auch gesehen, wie der verheißene Messias mit der linken Hand Wasser getrunken hat. Obwohl der verheißene Messias dies aus einem ganz bestimmten Grund getan hatte, denn er fiel in der Kindheit herunter und seine rechte Hand war so schwach geworden, dass er das Glas nicht bis zum Mund bringen konnte. Er war nicht jemand, der Praxis des Propheten nicht folgte, sondern er hielt das Glas mit der linken Hand auf, aber er stützte das Glas mit seiner rechten Hand, um die Praxis des Propheten zu befolgen. Und also Muslim hat dies selbst auch erwähnt und gesagt, dass ich einmal vor einigen Gegnern der Jamaat saß. Ich nahm den Becher mit der linken Hand und der Gegner sagte, Sie sind nicht jemand, der Praxis des Propheten folgt und Sie haben mit der linken Hand das Glas oder den Becher aufgehoben. Der verheißene Messias sagt selbst, dass
seine Eile und sein Argwohn ihn dazu verleiteten, dass er schnell eine Meinung bildete, die falsch ist, obwohl meine Hand wegen der Verletzung schwach geworden war जहाँ जल्दबाजी und ich बदजनी करवा रही है bis zum Mund den Becher gar nicht heben kann mit der rechten Hand. उनकी Aber नासमझी ich और stütze जल्दबाजी den Becher mit der rechten Hand auf jeden Fall, damit die Sunna befolgt wird. के नाउजुबिल्लाह Aber der Gegner und die Gegner, इस्लाम खिलाफ सुन्नत को ihre Eile und ihr Vorurteil führt dazu, dass sie argwöhnisch werden. वजह मालूम Und करनी चाहिए थी उनको और जब ihre- मुस्लिमों ने रोका Ihr Vorurteil रुक जाना चाहिए था und ihre Denkweise पूछना चाहिए था इसकी क्या वजह थी verleitet sie zu dem Gedanken, dass der verheißene Messias al-Islam, Gott bewahre, etwas tut, was gegen die Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sei, obwohl sie hätten den Grund, गलत किस्म की über den Grund nachdenken sollen. Als also Muslim ihn davon abhielt, जज कर लेता है hätte er einfach abhalten sollen, davon mit der linken Hand zu trinken. Diese Vorurteile sind es und diese Eile ist es, die falsche Gedanken und falsche Traditionen und falsche Erklärungen हज़रत मुस्लिम माऊद der Menschen als Konsequenz haben und der Mensch durch falsche Schlussfolgerungen falsche Dinge macht. Ein weiteres Ereignis über das Vertrauen बात मैंने बारहा सुनी auf Allah. आप तुर्किया के सुल्तान अब्दुल हमीद खान का जो माजूल हो गए थे Hazrat Muslim बताया anhu करते थे erzählt ein Ereignis, das er vom verheißenen Messias al-Islam gehört hatte. Er sagt, der verheißene Messias al-Islam से जंग का सवाल उठा sagte, und ich habe dies oft von ihm gehört, सुल्तान के वज़रा dass ने der बहुत से वज़रात पेश türkische Sultan, als er abgesetzt wurde, über ihn erzählt hat, का मंशा था dass Sultan Abdul Hamid Khan etwas sehr Gutes hatte, eine sehr gute Eigenschaft. इसलिए उन्होंने Als बहुत die से Frage वज़रात पेश किए nach dem Krieg mit Griechenland kam, जंग के gab es लिए verschiedene जो चीज़ तैयार Einwände, है, die वो die चीज़ भी तैयार है लेकिन Minister hatten. अहम चीज़ जिक्र- Und der Sultan Abdul Hamid Khan wollte diesen Krieg führen, aber die Minister wollten dies nicht. जंग के लिए जरूरी है ये वज़रा Deswegen gaben sie verschiedene Ausreden und sie sagten zuletzt, और गालबन यही कहा होगा dass wir zwar bereit sind, यूरोपियन ताकतें aber इस वक्त eine wichtige इस बात पर Sache मुत्तहिद हैं nicht bereit ist für den Krieg, और इसका welche हमारे पास für den Krieg sehr wichtig sei. Diese Minister erzählten von einer bestimmten Sache, die nicht bereit sei. Also Muslim पेश किया sagt, और मुश्किलात बताई stellt euch vor, और कहा dass sie कि gesagt इसका haben, इंतजाम नहीं dass alle europäischen अब्दुल हमीद ने जवाब Kräfte Griechenland unterstützen würden und wir deswegen nicht vorankommen würden. Der verheißene Messias al-Islam pflegt immer zu sagen, als die Minister ihre Meinung gaben und die Schwierigkeiten aufzählten und sagten, dass das und dies मुझे उसकी ये बात बहुत schwer ist, deswegen der Krieg nicht geführt werden könne, तो मोमिन के लिए sagte Sultan Abdul Hamid Khan, गोशों में से wir müssen doch auch für Gott etwas frei haben छोड़ना जरूरी होता है und einen Teil für Gott auch bestimmen. Und der verheißene Messias sagte, ich lobe dieses Zitat, ऐसे denn er hat dies sehr gut gesagt. बल्कि दरअसल कोई शख्स भी ऐसे Für den gläubigen Menschen ist es wichtig, अब कोई रास्ता कमजोरी dass Gott auch seinen Teil abbekommt in seinen Taten. परफेक्शन पैदा हो गई है Und die Wahrheit ist, इंसान कहे dass der gläubige Mensch अपना काम ऐसा मुकम्मल niemals zu einem कर लूं कि इसमें कोई रखना और Zeitpunkt सुराग kommt बाकी न und रहे, kein Mensch तो ये kann einen Zeitpunkt erlangen, in welchem er sagt, dass es keinen Ausweg gibt मगर उसी तरह ये भी हमाकत है und dass er perfekt geworden ist. Wenn der Mensch denkt, dass er perfekt werden kann ज़ाहिरी चीजों का und dass er etwas tun kann, was इंतजाम न करे perfekt ist, dann ist das ein unsinniger Gedanke. पहली Also Muslim anhu sagt, aber genauso unsinnig ist es zu denken, dass wir keine Mittel benutzen dürfen, keine weltlichen Mittel benutzen dürfen, करके हाथ पैर हिलाने छोड़ दिए dass der Mensch diese Mittel ablehnt. अमूमन Die europäischen Kräfte खुदा को भूल गई हैं और मुसलमान भी haben अमूमन den ersten Teil vernachlässigt und die Muslime den zweiten. Das heißt, die europäischen Völker अल्लाह के तवक्कुल glauben nicht mehr an Gott und die Muslime wollen keine Mittel mehr verwenden. या गलत किस्म के Die westlichen Mächte haben Gott verlassen नौजवानों के यहाँ und भी Muslime में ये सवाल उठते रहते हैं in der Regel कि तरक्की याफ्ता कौमें खुदा से दूर जाकर शायद तरक्की करें sagen zwar, dass sie auf Gott vertrauen, aber tun nichts. मजहब की वजह से Sie wenden keine Mittel auf und tun selbst nichts. बेसीकतन मुसलमान Auch die Jugendlichen fragen sich oft निकम्मेपन hier, और warum die fortgeschrittenen तसव्वुर की वजह से Länder Fortschritte machen, obwohl sie von Gott so entfernt sind und
die Muslime vielleicht wegen ihres Glaubens keinen Fortschritt machen, obwohl dies falsch ist, denn in der Tat ist es so, dass die Muslime aufgrund ihres Nichtstuns und ihres Müßiggangs und ihrer falschen Konzepte über das Vertrauen Gottes nicht voranschreiten und schwach geworden sind. Und dort, wo sie etwas tun, tun sie es falsch und haben einen völlig falschen Ansatz. Der verheißene Messias al-Islam sagt, es gibt einen Vers im Heiligen Koran, der besagt, im Himmel ist eine große Versorgung für euch und das, was für euch gesammelt wurde. Und ein törichter Mensch denkt, er lässt sich davon so blenden, dass er denkt, dass er nichts tun muss. Denn Muslime denken, dass Allah für uns im Himmel Versorgung geschenkt hat und deswegen wir nichts mehr tun müssen dafür. Allah wird selbst schon alles regeln. Also der verheißene Messias sagt, obwohl in der Suratul Jumma Allah sagt, Fantashiru fil arzi wabtaru min fadlillah. Das heißt, verbreitet euch auf der Erde und sucht nach Allahs Segnungen. Was ist die Segnung Gottes? Die Suche nach der Segnung Gottes, dass ihr eure Mühe aufwenden sollt, dass ihr eure Kräfte aufwenden sollt. Der verheißene Messias sagt, das ist eine sehr feine Angelegenheit. Das heißt, wir müssen auch Mittel anwenden, wir müssen auch unsere Kraft anwenden und auf der anderen Seite auch auf Gott vertrauen. Das beides muss erfüllt sein. Sowohl die Mittel und die Anstrengungen, die wir selbst tun, als auch danach das Vertrauen auf Allah. Das ist ein Anzeichen von einem wahren gläubigen Menschen. Und Satan hat die Gelegenheit, in diesen Mitteln und in diesen Wegen und im Vertrauen auf Gott seine Mischung beizutragen. Das heißt, man muss sich davor hüten, man muss beide Dinge tun und sich dann auch vor Satan beschützen, weil Satan versucht, in beiden Dingen, sowohl im Vertrauen auf Gott als auch bei der Aufwendung von Mitteln, die Leute in die Irre zu führen. Und es gibt Menschen, die in die Irre geführt werden, und es gibt Menschen, die ihre Kräfte, die von Gott gegeben wurden, als sinnlos erachten und diese nicht aufwenden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der verheißene Messias sagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, als er in die Kriege zog, bereitete er sich vor. Er bereitete seine Pferde und seine Waffen vor. Manchmal legte er sogar 2 Metallhemden an, Rüstungen an, obwohl Allah ihm versprochen hatte, dass er ihn beschützen wird vor den Feinden. Trotzdem, er vertraute Gott, nachdem er seine Mittel aufgewandt hatte. Deswegen muss man immer die Mittel und die Anstrengungen unternehmen und dann auf Gott vertrauen, denn ohne dieses kommt keine göttliche Hilfe. Der verheißene Messias al-Islam, es gibt eine Offenbarung des verheißenen Messias al-Islam, Badshah tere kapdon se barkat dhundenge, die Könige werden Segnungen von deinen Gewändern suchen. Eine schöne Erklärung hat Muslim al-Razilat anhu gemacht, die ich präsentieren möchte. Er sagt, Allah selbst hat dem verheißenen Messias al-Islam offenbart, dass Könige Segnungen aus seinen Gewändern suchen werden. Und wenn diese Zeit kommen wird, dass die Könige Segnungen von den Gewändern des verheißenen Messias al-Islam suchen werden, welche unsinnigen Menschen und törichten Menschen werden es dann sein, die nicht von euch Segnungen suchen werden? Kleider sind leblose Stücke und ihr seid lebendige Menschen. Vor Muslim saßen einige Gefährten und viele Tabe'in und Tabe'in, Ahmadis. Also Muslim sagte, welche törichten Menschen werden nicht von euch Segnungen suchen? Ihr seid Lebewesen, ihr seid lebendige Menschen. Denn wenn die Zeit kommen wird und die Könige Segnungen von seinen Gewändern suchen werden, dann werden sie auch von den Menschen, von den Angehörigen, von den Anhängern des verheißenen Messias al-Islam Segnungen suchen. Habt ihr nicht gesehen, dass Imam Abu Hanifa so lange nach dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam geboren wurde, aber trotzdem der König von Bagdad pflegte, Segnungen von ihm zu suchen?
Nicht nur von ihm, sondern auch von seinen Schülern suchte er Segnungen. Ihr sollt also beten zu Gott, dass nachdem ihr die Kraft erlangt habt, dass ihr dann nicht zu Tyrannen werdet und dass eure Friedliebigkeit, es gibt eine Redewendung, die besagt, dass das nicht eine Tugend sein soll, die nur zu schwierigen Zeiten kommt, die ihr tun müsst, sondern ihr sollt wahrhaft gute Taten und rechtschaffene Dinge tun. Der Muslim sagt, wenn ihr Kraft erlangt und dann zu Tyrannen werdet, dann wird all eure Tugend verloren gehen, die ihr auch heute besitzt. Dann wird Allah sagen, vorher habt ihr keine Krallen gehabt, deswegen habt ihr nichts getan. Jetzt habe ich euch Krallen gegeben und jetzt fangt ihr an, die Leute damit zu Schmerzen zuzufügen. Ihr sollt also neben der Freude auch Istighfar machen und Vergebung bitten für euch selbst und für andere. Das ist sehr wichtig. Heute erzählen wir viel über Frieden, aber wenn wir alles bekommen werden und wenn die Könige zu Ahmadi Muslimen werden, dann müssen wir die Botschaft des Friedens verbreiten. Dann muss Liebe verbreitet werden. Sonst, heute sagen wir dies nur aufgrund weil wir keine andere Wahl haben. Das darf nicht sein. Also Muslim sagt, der Tag ist nicht weit entfernt, wenn diese Offenbarung in Erfüllung gehen wird, dass die Könige Segnungen suchen werden von den Gewändern. Also Muslim sagt, zwar ist die Monarchie nicht mehr da oder nur noch sehr wenige Länder haben die Monarchie, aber die Präsidenten von Russland und von anderen Ländern und die Ministerpräsidenten und die verschiedenen Oberhäupter werden von den Gewändern des verheißten Messias Islam Segnungen suchen. Nur dann, wenn ihr anfangt, von den Büchern des verheißten Messias Islam Segnungen zu suchen. Das ist eine Bindung. Diese Könige werden dann Segnungen von den Gewändern suchen, wenn ihr, die alten Ahmadis, ihr, die Kinder des Sahabas, die Tabe'in, die Tabatab'in, wenn ihr in der Lage seid, ihr habt die Gelegenheit bekommen, die Ahmadiyya zu akzeptieren vor diesen Königen. Ihr sollt Segnungen von den Büchern des verheißten Messias Islam suchen. Was bedeutet es, Segnungen von den Büchern zu suchen? Nämlich diese zu lesen, sich Wissen anzueignen, die Probleme und die Dinge zu kennen, die den wahren Islam ausmachen. Wenn ihr Segnungen von den Büchern des verheißten Messias Islam suchen werdet, dann wird Allah solche Mittel schaffen, dass die Könige Segnungen von den Gewändern suchen werden. Dann wird das Tabligh geschehen. Dann werden die Königtümer kommen und die Monarchien kommen und werden versuchen, Segnungen zu suchen. Aber Al-Muslim sagte zu Anjuman, dass es verschiedene segensreiche Reste des verheißten Messias Islam gibt, Kleider und so weiter. Diese sollten organisiert aufbewahrt werden. Und durch die Segnung Allahs, auch in Qadian, wurde viel gearbeitet und es wurde viel beschützt und aufbewahrt. Also Muslim machte die Anjuman darauf aufmerksam, dass es ihre Aufgabe ist, die Gewänder und die Reliquien des verheißten Messias Islam zu beschützen. Und also Muslim sagt, es sollten einige Fachleute kommen, Spezialisten, die wissen und darüber recherchieren, wie die Gewänder des verheißten Messias Islam aufbewahrt und beschützt werden können. Dass sie in Vitrinen und so weiter aufbewahrt werden und wie viele 100 Jahre sie dann beschützt werden können. Oder wo sie hingeschickt werden müssen, damit sie nicht befallen werden. Zum Beispiel in den USA oder in anderen Ländern können sie beschützt werden, damit die Nachkommen davon profitieren können. Also Muslim sagt, nach dem Tod des verheißten Messias Islam war der Wunsch von Ammajan, dass ich, also Muslim sagt, dass ich den Ring Alaihissallahu Bekafin Abdahu bekomme. Wir sind 3 Brüder gewesen und es gab 3 Ringe. Und obwohl sie den Wunsch hatte, also Ammajan, obwohl Ammajan den Wunsch hatte, dass ich es bekomme, hat sie ein Los gezogen. Und es wurde 3-mal ein Los gezogen und alle 3 Male wurde Alaihissallahu Bekafin Abdahu dieser Ring mir zugeteilt. Und der 2. Ring wurde Mia Bashir Ahmad Sahib zugeteilt, dem 2. Bruder. Und der 3. Ring
den der verheißene Messias al-Islam trug beim diesem Maula Abbas, bekam Mia Sharif Ahmad Sahib. Schaut, dass 3 Male das losgezogen wurde und alle 3 Male wurde ich gezogen für Alaihissallahu Bikafin Abdahu. Und Mia Bashir Ahmad Sahib, Gharastolaka, diesen Ring bekam er und Mia Sharif Ahmad Sahib bekam den Ring Maula Abbas. Also Muslim Maud sagt, ich hatte die Absicht gehabt, dass ich diesen Ring Alaihissallahu Bikafin Abdahu der Jamaat geben werde, aber wann soll ich es der Jamaat geben? Also Muslim Maud sagt, wenn ihr gar nicht diesen Ring beschützen könnt, dann kann ich ihn euch nicht geben, bis ihr nicht bereit seid, diesen zu beschützen. Wenn dieser Ring bei meinen Kindern bleibt, dann werden sie es zumindest aufbewahren und beschützen. Aber mein Wunsch ist es, dass ich diesen Ring nicht meinen Kindern gebe, sondern der Jamaat gebe. Dafür habe ich auch einen anderen Vorschlag gemacht, nämlich, dass man diesen Ring vervielfältigt und dann weitere Ringe macht von dieser Schrift, und damit dieses aufbewahrt wird und alle Ringe, die dann gemacht werden, Alaihissallahu Bikafin Abdahu Ringe, dass sie dieselbe Schrift tragen wie auf dem Ring des verheißenen Messias al-Islam, und diese können dann verbreitet werden in den USA, in Großbritannien, in der Schweiz und in anderen Ländern können diese verbreitet werden. Und in jedem Land wird es dann diese Ringe und diese Reliquien und diese segensreichen Reste des verheißenen Messias al-Islam geben. Aber also Muslim Maud entschied dann später, dass der Kalif der Zeit diesen Ring tragen wird, und er sagte, nach mir wird der nächste Kalif diesen Ring tragen, und dieser geht immer weiter. Also Muslim Maud sagt, in den letzten Tagen hatte ich eine Schrift des verheißenen Messias al-Islam gefunden, die ich nach Indonesien schickte, damit sie dort aufbewahrt wird und die dortige Jamaat dort Segnungen bekommt. Und jetzt können die indonesischen Ahmadis sagen, ob sie diese Schrift noch haben oder nicht. Aber also Muslim Maud sagt, in dem Ilham, in der Offenbarung, ist von Gewändern, von Kleidern die Rede. Deswegen sollten wir die Kleider des verheißenen Messias al-Islam an solchen Orten schicken, wo sie nicht befallen werden, und damit sie lange beschützt bleiben. Und er sagte zu den Jugendlichen der Jamaat, die Jugendlichen sollten nach vorne kommen und ihre Verantwortung verstehen. Denn neue Mittel, neue Organisationen können die Jugendlichen besser organisieren, weil sie auch gebildet sind und weil sie sich auskennen mit neuen Erkenntnissen, mit Wissenschaften. Und also Muslim Maud sagte, diese sollen sie für den Dienst an den Islam verwenden, dieses Wissen. Damit sie auch den Tag sehen, dass ganze Länder an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch sie glauben. Der verheißene Messias al-Islam, es ging um seine Bücher, wie diese Bücher veröffentlicht wurden am Anfang, zu Beginn. Als der verheißene Messias al-Islam diese Bücher schrieb, es gab sehr wenig Mittel damals, und also Muslim Maud sagt über diese Zeit, wie der verheißene Messias al-Islam versuchte, diese Bücher zu schreiben und auch die Druckereien zufriedenzustellen, die verschiedene Bedingungen hatten. Es gab einen Menschen, der kein Ahmadi war damals, Mir Sahib, und er war für den Print zuständig. Wenn der verheißene Messias al-Islam ein Buch drucken wollte, las er dies immer. Und wenn auch ein Punkt falsch gesetzt war, dann sagte er, es soll noch einmal geschrieben werden. Und 2, 3, 4 Tage dauerte es. Und die Mitarbeiter saßen herum und der verheißene Messias al-Islam musste es noch einmal schreiben. Es war nicht digital wie heute, dass man im Computer schreibt. Und trotzdem gibt es heute verschiedene Fehler, die passieren. Und
Wenn dies vorbereitet wurde, lasen diejenigen, die für den Prinz zuständig waren, dies mehrmals, bis sie sahen, dass kein Fehler mehr drin war. Und der verheißene Messias fragte, warum es so lange dauerte, dass das Buch veröffentlicht wird. Sagten sie, Huzur, es gibt noch viel zu korrigieren an Rechtschreibfehlern. Und auch der verheißene Messias wollte etwas Gutes drucken. Deswegen dachte er niemals daran, dass die Mitarbeiter bloß herumsitzen und nur so ihr Geld verdienen. Er machte sich keine Sorgen darum, dass die Schreiber oder die anderen Mitarbeiter nur herumsitzen, sondern er wollte auch eine gute Qualität präsentieren. Deswegen sagte er, das ist okay, auch wenn es ein paar Tage länger dauert und diese Mitarbeiter herumsitzen. Und sein Wunsch war, dass eine gute Sache vor den Leuten präsentiert wird. Und der verheißene Messias hat auch die Gewohnheit, dass er, wenn ein Fehler im Buch passierte, dass er dieses zerriss und wieder schreiben ließ. Und er immer wieder dies tat, bis nicht eine richtige und gute Schreibweise gefunden war. Und der verheißene Messias ließ dieses Buch schreiben, diese Bücher schreiben von Menschen, die vorher noch keine Ahmadis waren, aber später wurde er Ahmadi und auch sein Sohn wurde Ahmadi und er hatte die Gewohnheit und die Eigenschaft dieser Schreiber, dass er den Rang des verheißenen Messias kannte und auch der verheißene Messias ihn schätzte, obwohl er nicht Ahmadi war. Wann immer Hazrat Sahib jemanden brauchte, um zu schreiben, ließ er ihn nach Qadian rufen. Damals gab es ein kleines Einkommen und 25 Rupien monatlich verdiente man. Er hatte die Gewohnheit, dieser Schreiber, wenn die Arbeit bald zu Ende war, ging er zum verheißenen Messias und sagte, Huzur, ich bin gekommen, um Salam zu sagen, geben Sie mir die Erlaubnis, nach Hause zu gehen. Der verheißene Messias fragte, warum so schnell? Wir haben noch viel zu tun. Wir brauchen Schreiber. Er sagte, Huzur, ich muss los. Der verheißene Messias sagte, Huzur, ich muss hier selber kochen und es dauert so lange. Soll ich kochen oder schreiben? Und den ganzen Tag muss ich hier dafür sorgen, dass ich mir was zum Essen mache. Der verheißene Messias sagte, okay, ich sorge für ihr Essen. Und der verheißene Messias gab ihm auch Essen und auch Einkommen. Und dann kam er wieder und sagte, Huzur, ich bin gekommen, um Salam zu sagen und möchte gehen. Der verheißene Messias sagte, wieso, weshalb möchtest du gehen? Er sagte, Huzur, was ist das für ein Brot? Auch heute gibt es hier manchmal dieses Roti, wo die Leute sagen, dass es nicht ihrem Geschmack entspricht. Und er sagte, Huzur, wie soll ich dieses Roti essen? Der verheißene Messias fragte, was soll ich denn tun? Sagen mir, geben Sie mir etwas mehr Geld, sagte er. Dann kann ich ein gutes Brot machen mit dem mehr Geld. Der verheißene Messias gab ihm 10 Rupien mehr und sagte, nun werden Sie 45 Rupien bekommen und nicht 25. Nach 10 Tagen kam er wieder und sagte, Huzur, ich bin gekommen, um Salam zu sagen und möchte nach Hause gehen. Ich koche hier den ganzen Tag, was soll ich arbeiten? Also der verheißene Messias sagte, was soll ich denn machen? Er sagte, bitte sorgen Sie dafür, dass ich Essen bekomme. Und er bekam 45 Rupien monatlich und bekam auch Essen vom Langarkhana. Nach einigen Tagen kam er wieder und sagte, Huzur, ich bin gekommen, um Salam zu sagen und möchte gehen. Der verheißene Messias fragte, was ist passiert? Er sagte, Huzur, dieses Roti vom Langar kann ich nicht essen. Was ist das für ein Roti? Geben Sie mir noch 10 Rupien mehr, damit ich selber dafür sorge. Der verheißene Messias gab ihm 55 Rupien. Weil er den verheißenen Messias kannte, lehrte er auch seinem Sohn, dass er zum verheißenen Messias gehen soll und ich werde dich von hinten
versuchen zu schlagen und du sollst einfach in dem Zimmer des Verheißten Messias rennen, und so geschah es auch. Er rannte zum Verheißten Messias und sagte, mein Vater schlägt mich. Und der Vater kam und sagte, komm heraus, ich werde dich schlagen. Und der Verheißene Messias fragte, warum schlägst du das Kind? Er sagte, Husur, vor 8-9 Tagen habe ich ihm einen Schuh gegeben, den er verloren hat, und dann habe ich ihm nochmal einen Schuh gegeben, dann hat er ihn wieder verloren, und wie soll ich ihm jetzt noch weitere Schuhe kaufen? Und deswegen bestrafe ich ihn, damit er nicht immer diese Schuhe verliert. Der Verheißene Messias fragte, wie viel brauchst du für den Schuh? Er sagte 3 Rupien. Dann nahm er diese 3 Rupien. Nach 4 Tagen kam wieder der Junge angerannt und wurde von seinem Vater bestraft, und dies geschah immer weiter, und der Verheißene Messias fragte, was ist passiert? Warum schlägst du dein Kind? Er sagte, Husur, ich hatte ihn in Ruhe gelassen, aber heute werde ich ihn nicht in Ruhe lassen, denn er hat wieder seinen Schuh verloren. Der Verheißene Messias sagte, schlag ihn nicht, nimm das Geld von mir und gib ihm die Schuhe. Er sagte, so, ich wollte ihn zwar nicht loslassen, aber weil Sie sagen, lasse ich ihn los. Und so ging es weiter, aber er machte die Bücher sehr schön und er legte diese Bücher sehr schön auf. Deswegen wollte der Verheißene Messias ihm so viel geben, damit er auch die Arbeit sehr gut macht, und er tat dies auch sehr gut. Das ist zwar eine witzige Angelegenheit gegeben, dass er sein Einkommen so steigerte, aber man sieht, dass der Verheißene Messias für seine Bücher und für den Print seiner Bücher auch vieles ausgab und auch sich sehr sorgte darum, damit die Fremden und auch die eigenen Menschen die Schönheit des Islams erfahren und das Beste ihnen präsentiert wird an Büchern. Und auch für die eigene Jamaat war es notwendig, dass die wahre, schöne Lehre des Islams erscheint. Wir sollten also die Bücher des Verheißten Messias insbesondere lesen, denn von dort können wir unser Wissen steigern, Tabligh machen, Segnungen erlangen in unserem Wissen, und auch sind wir in der Lage, so die Welt unter dem Banner des Islams zu führen, denn das ist die wahre Segnung. Die wahre Segnung besteht darin, dass die Könige, die das wahre Wissen über den Islam bekommen und sie so ihr Leben führen. Ansonsten gibt es viele, die meisten sind so. Man kann sagen, dass fast alle muslimischen Könige und Führer gegen die Lehren des Islams arbeiten und agieren. Sie haben zwar den Islam im Mund, aber ihre Herzen sind voller egoistischer Ziele. Sie führen Tyrannei aus. Wenn durch den verheißenen Messias der Islam verbreitet werden soll und die Menschen von seinen Kleidern Segnungen suchen werden, die Könige, die kommen werden, dann werden sie kommen, indem sie die wahre Lehre des Islams gesehen haben. Und das ist die wahre Segnung des verheißenen Messias. Und dafür sollten wir auch uns mit der wahren Lehre des Islams vertraut machen und dementsprechend Tabligh machen. Und auch die Jugendlichen sollten sich darum kümmern. Nur dann kann diese Offenbarung, dass die Könige von den Gewändern des verheißenen Messias Segnungen suchen werden, davon profitieren. Und nur dann können wir dies verstehen und wahres Tabligh machen. Möge Allah uns die Kraft geben, dies zu verstehen. Nach dem Namaz-e-Jumma werde ich einige Janaza verrichten, 2 Janaza Hazir und ein Raib. Chaudhry Abdulaziz Dogar Sahib, der seit einigen Tagen hier lebte, der ist am 11. Januar 2016 im Alter von 87 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war vom Master Chiragdin Sahib,
Gefährte des Weißen Messias, Islam, आपके वालिद der Sohn. हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम के हाथ में Kara दस्ती बैत in der Nähe कर von शर्फ Qadian हासिल war sein Dorf. हुआ। आपके गांव खारा में अहमदियत आपके दादा हज़रत चौधरी अमीर बख्श साहब Hazrat के Mirza ज़रिए Bashir Ahmed Sahib उनके वालिद की बात हो रही war der है। Klassenkamerad von seinem Vater चौधरी अब्दुल अजीज ढोगर साहब und er hatte das Bait an der Hand des Weißen Messias Islam abgelegt, sein Vater. In Kara kam die Ahmadiyyat durch seinen Großvater, Aziz Dogar Sahibs Großvater. Chaudhry Abdul Aziz Dogar Sahib hat sein ganzes Leben der Jamaat gedient. Zu Beginn hat er 31 Jahre lang mit Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu Ta'ala anhu im Dawakhana gearbeitet. Das war eine Apotheke von Hazrat Muslim Maud Radhiyallahu Ta'ala anhu. Und er lehrte ihm auch, Hazrat Muslim Maud hatte ihm auch Medizin beigebracht. Während des Khilafat der Rabia ging er nach Gambia und Deutschland und hatte dort verschiedene Bauprojekte geleitet. Und er hatte verschiedene Gebäude der Jamaat errichten lassen. Während der Errichtung von Rabwa hat er in Khudamul Ahmadiyya, war er Mutme Mukami, und in Tehreek Jadid hat er gearbeitet. 1974 war er auch Asir Rahimullah, Gefangener auf dem Wege Allahs. Er war Chairman der Medizinerorganisation und der Händler-Geschäftsmännerorganisation. Im Jahre 1999 ging er nach Coventry, wo er Secretary Vasaya war. Und trotz seiner Krankheit hat er durch die Segnungen Gottes in verschiedenen Veranstaltungen teilgenommen, auch in Deutschland. Und war er immer, wenn ich dort war, habe ich gesehen, er war auch in letzter Zeit krank, und er war auch in Holland bei der Veranstaltung dabei. Er hat auch die Gelegenheit gehabt, einige Bücher zu veröffentlichen, Sirat al-Damajan, Sirat Mirza Sharif Ahmad Sahib, und ebenso verschiedene Gebete des Weißen Messias Islam hat er herausgebracht. War ein sehr demütiger Mensch, der das Khilafat liebte und aufrichtig war. Er war Musi durch die Segnung Gottes, und er hat 4 Töchter und 3 Söhne. Die Söhne leben in Deutschland und dienen der Jamaat. Und seine Tochter ist auch Isad al-Lajna in einer Stadt in England. Und 1947 brachte er seine Mutter von Qadian nach Sialkot auf seinen Schultern, weil sie krank war. Und also Khalifa Masih Rabi Rahimahullah hat dies auch in einer Freitagsansprache erwähnt. Während der Teilung von Indien hatte er auch die Gelegenheit gehabt, in Kara für Schutz und Sicherheit zu sorgen. Also Muslim Maud Radhiyallahu Ta'ala anhu hatte einige Dinge angewiesen und eine Gruppe von Menschen beauftragt, um für Qadian, den Schutz von Qadian zu sorgen, und auch einige andere Angelegenheiten. Auch er war in dieser Delegation dabei. Ilyas Munisa sagt, dass er verschiedene Projekte geleitet hat, aber wie ein Arbeiter gedient hat. Und bestes Ergebnis hat er immer geliefert, um das Geld der Jamaat zu beschützen. Er liebte das Khilafat Er hatte Schmerzen im Knie und er sagt, es ist nur ein temporärer Schmerz, denn also Muslim Maud Radhiyallahu Ta'ala anhu hatte einmal mein Bein verwendet, um darauf sich zu stützen und auf dem Pferd zu steigen, und deswegen wurde es auch geheilt. Es gab auch eine Zeit der Prüfungen, die auf ihn kamen,
aber er hat mit Treue diese Zeit verbracht und seinen Glauben beschützt. Möge Allah ihm gegenüber Vergebung und Gnade erweisen und ihm den Platz unter seinen Geliebten geben und auch seinen Kindern die Kraft geben, mit dem Khilafat und der Jamaat verbunden zu bleiben. Das zweite Janaza ist von Iqbal Nasim Azmat Bhatt Sahiba. Sie ist die Frau von Ghulam Sarwar Bhatt Sahib gewesen. Am 13. Januar ist sie im Alter von 94 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war die Tochter von Karim Ilahi Sahib, Gefährder des Verheißten Messias al-Islam, die Enkelin von ihm. Und Sheikh Muhammad Bakhsh Sahib war ihr Schwiegervater, für den der Verheißte Messias al-Islam das Nazm, ein Gedicht schrieb, Ich neig den Pesh hoga tu Khuda ke samne. Diese Frau war sehr demütig, betete immer und half immer anderen. Sie liebte das Khilafat, war Musia und hat 3 Söhne und 2 Töchter hinterlassen. Nasim Afzal Bhatt ist sein Neffe, ist Regionalamir, möge Allah ihr vergeben. Ein Janaza Ghaib von Frau Siddiqa Sahib aus Qadian, Frau von Derwish aus Qadian Sharif Sahib. Sie ist nach einer langen Krankheit im Alter von 89 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war die Enkelin von Munshi Meheruddin Sahib, Gefährder des Verheißten Messias al-Islam. Ubaidullah Sahib war ihr Vater und sie heiratete vor der Teilung von Indien und sie wanderte aus und kam wieder nach Qadian zurück und verbrachte dann ihr Leben in Qadian als Derwish. Sie war eine sehr demütige Frau, die in Einfachheit lebte, in Vertrauen auf Gott. Sie war Musia. Und obwohl sie nicht sehr viele Mittel hatte, beteiligte sie sich immer sehr eifrig an finanzieller Opferbereitschaft, machte das Tahajjud opferbereit und lehrte auch den Kindern den Koran. Sie liebte das Khilafat, war treu. Sie hat 2 Söhne und 5 Töchter hinterlassen. Ein Sohn, Qureshi Afzal Sahib, ist Naib Nazir Ishad Qadian. Qureshi Muhammad Rahmatullah Sahib, ihr Sohn, ist Auditor. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.